Hände auf den Kopf und der Schulter und ganz hoch. Elsassisch ist ein Spruch, wo man redet, aber nicht unbedingt schreit, weil in dem gibt es wenig Bücher auf Elsassisch. Das ist auch dem Autor aufgefallen, dem Adrien Fernig, wo wir hier treffen. Er hat seine Übersetzungen auf Elsassisch veröffentlicht, auch eine Übersetzung von der Pippi Langstrumpf, die Kinderheldin. Wie die Bücher ankommen, das sehen wir gleich. Das Bobbelbüch. Was ist ein Buch, Leuk? Ein Livre. Ja. Das Prinzip von dieser Klasse Immersion auf Elsassisch in der Havenauer ABCM-Schule. Die Kinder sind 4 oder 5 Jahre alt in der mittleren und größeren Maternellsektion. Und was sind das da, die kleinen? Ja, wie sagt man das? Ein Schaf. Das Bilderbuch ist gerade rausgekommen und soll den Kindern helfen, Vokabular zu lernen. Was ist das? Gückelhahn. Hast du gern solche Bücher mit Bildern? Warum? Parce que je l'aime bien la cuisine. Parce que c'est plus facile. Parce qu'il y a des animaux. Et tu aimes les animaux? Oui. Auf jeder Seite gibt es die unterländische und die oberländische Version. Die Mätresse braucht nicht mehr übersetzen vom Deutschen oder vom Französischen ab. Ich habe die auf Deutsch genommen oder auf Französisch, weil sie in der Maternelle können sie noch nicht lesen. Das ist nicht schlimm, aber es nutzt doch, weil manche Wörter haben wir nicht unbedingt gleich. Dann ist es wirklich ganz schön und die Bilder sind ganz schön auch. Schriftliche Unterlagen sind notwendig. Überhaupt in diesen Klassen, wo die Formel alles auf Elsässisch oder auf Deutsch experimentiert und beobachtet wird. Es ist ein Druck für die Lehrer. Für die Lehrer, wie mit der Education Nationale, wie bezahlt sind von der Education Nationale, da ist schon ein Druck. Wir haben eine Erlaubnis gekriegt für 5 Jahre. Und jetzt müssen wir auch schauen, effektiv ihnen zu zeigen, dass effektiv unsere Kinder gerade so gut sind in Französisch als wie in Deutsch, das ist klar. Ja, ja. Und da schaffen wir jetzt dran. Da sind wir im Park. Und das hat auch der Autor vom Bilderbuch im Kopf gehabt, der Adrien Fernig. Seine 2 Mädchen wachsen auch mehrsprachig auf. Und du, was haben wir da? Emotion. Was ist das? Elefant. Ein Elefant, genau. Und das da? Krokodil. Ein Krokodil. Es gibt nicht genau so Bücher auf Elsassisch für Kinder. Und ich habe gedacht, es ist schon gut, wenn man so überdosisch Wörter hat vom Alltäglichen, aber auch von anderen Bereichen des Lebens, wie die Kinder interessieren, zur Verfügung hat, dass man einfach mit seinen Kindern reden kann und dass man einen Support hat, für das zu machen. Seine Texte haben auch inspiriert, für die elsässische Version zu schreiben von der Pippi Langstrumpf auf Französisch Fifi Brandacier. Die Kinderheldin ist ein freches Mädchen mit rotem Haar, das in einem grossen Haus wohnt und macht, was es will, im Roman und im Film. Der Adrien, auch Mediateur kulturell im Musée Alsacien von Straßburg, hat sich für seine Übersetzung auf die und die originale schwedische Version von Pippi Langstrumpf basiert. Ich wollte doch wissen, was du gesagt hast, als ich auf der Handwart gegangen wie die Leute in Hinterindien. Da leh ich aber, sagte Tommy. Pippi dankte einen Blick nach. Ja, hast recht, ich leh, sagte traurig. Leje ist wichtig, sagt Danica. Es ist eine Figur, die ich auch wichtig finde für die Geschichte von der Bären, wie es gibt für die Kinder. Und auch für den Feminismus. Und dass man auch ein anderes Vorbild hat von einem Mädel, wie nicht unbedingt ganz brav ist und immer schön aufgetagelt und wie immer alles ordentlich macht. Manchmal will man ein bisschen Kraft von der Pippi Langstrumpf haben, auch als Erwachsener. Für Pippi Langstrumpf auf Elsässisch zu entdecken oder das Bobbelbuch zu blättern, können kleine und grosse Leser den Adrien Fernig treffen auf dem Salon du Livre in Colmar am 24. und 25. November. Hey Pippi Langstrumpf, die macht, was ihr gefällt.